Liebe Swiss Gamerinnen und Swiss Gamer, eine neue Begrüßung, also neu ist eigentlich nicht mehr, aber ich verkacke sie immer. Ich muss schauen, wenn ich das bessere Mikrofon habe, dass ich wirklich meine Begrüßung nicht mehr verkacke. Ganz speziell von Birthday Livestream steht hier beim Titel. Stimmt auch, wir schauen kurz wegen FUT Birthday, aber wir spielen eigentlich für mein Turnier, wo ich am Sonntag habe. Alle Daumen drücken, bitte, alle Daumen drücken, ihr seid geil. Aber ich bin nicht alleine, für das üben wir. Wir spielen gegen den Jan-Erik, also wer muss dabei sein, bitte stell dich schnell vor. Wer muss den Jan-Erik spielen? Niemand. Niemand, genau, niemand muss dabei sein. Der Jan-Erik. Jan-Erik, willst du dich kurz vorstellen, weil du bist ja lang, lang, lang nicht mehr auf diesem Kanal gewesen, willst du auch sagen, wieso und wie es sich fühlt, das Comeback? Nach sicher etwa einem halben Jahr Pause. Ah, du bist jetzt auch gerade live. Okay, aber wieso, willst du auch unseren Zuschauern bitte sagen, wieso du so lange weg gewesen bist? Ah, und wieso auch noch? Egal. Ja, okay, dann. Ist schon gut, lass es. Also, der Angie darf sich natürlich auch noch kurz vorstellen. Grüezi wohl, folgt mir auf Instagram. Angelo Patrot, okay, jetzt, wie feiert denn FUT Geburtstag? Im FIFA 19 Ultimate Team. Da du dich seit dem Start von FIFA 19 an 116 Tagen von 162 Tagen im FIFA 19 Ultimate Team angemeldet hast, schenken wir dir als Stufe 4 Bonus ein FIFA 19 Spezialtrikot und ein seltenes Megapack. Dein Bonus basiert auf der Zahl deiner Anmeldung im FIFA 19 Ultimate Team seit dem Spielstart. Das finde ich eine Frechheit, für Stufe 5 kommen 125k Set und wenn ich jetzt richtig gelesen habe, bekomme ich jetzt 35k Set. Nein, es 50 ist das, glaube ich. Ein 50, aber das 50. ist auch noch ein Heavy, hä? 50 und 125. Ja, ich habe von einem 35er Walkout gehabt. Also das finde ich Heavy Metal, ehrlich gesagt. Aber natürlich ziehen wir das 35k Set jetzt, oder? Zusammen. Da, Das ist ja, 50er. 50er, 30, 30 ist 50. Ja gut, kannst du rechnen. Oder? Nein, 30, da wären 30, 30, da hat man das 125k Set. Gibt's? Wenn wir eins öffnen, nein, wir brauchen die Coins. Aber was wäre dann? Packs-Wahrscheinlichkeit, FUT Birthday spielen 3%. 90er Spieler, plus 5,1%. Das ist gar nicht mal so unwahrscheinlich. Aber scheißegal, wir öffnen das 50k Set. Und wir schauen, vielleicht haben wir ja Walkout. Das wäre schon geil. Haben wir Walkout, bitte. Wir haben schon mal einen Schlitz, das ist schon mal wichtig. Spanien, das ist schon mal nicht gut. Ja, ich könnte mich ganz ehrlich ein. Weißt du was? Tschüss zusammen. Nein, wirklich, Casillas. Was wollen die mich eigentlich komplett verarschen? Ganz ehrlich. Das ist Ah, noch ein super. Goldpack. Noch ein Goldpack habe ich bekommen. Vielleicht ziehe ich ja dort etwas. Und? Ja, wahrscheinlich. Ja, es ist ein Einspieler-Set, habe ich gerade gesehen. England, RF, Sterling, Sterling, 7 Spiele, Sterling, das ist gar nicht mal so scheiße, weil Sterling haben wir Aha, verkauft. ein Leihspieler. Ja, Sterling haben wir verkauft, also können wir für 7 Spiele ihn ziehen, also spielen. Natürlich ist das jetzt nicht cool, aber ganz scheiße Sache. Also ich muss sagen, ein bisschen enttäuschend, muss ich ehrlich sagen. Ja, super. Eigentlich nicht lustig, wenn ich ehrlich bin. Aber ja, was willst du? Da! Für Gewinne 9 Online-Einzelspiele im ein Team mit den Bedingungen. 11 MLS Spieler, selten, Rückblick, Icons. Hä? Habe ich auch nicht gecheckt. Rückblick, Icons, Liga, England, Frankreich, Italien, German und Spanien, Bonus, ja, Ibra würde man natürlich gerne haben, aber Rückblick haben wir, aber wir haben kein Icon. Das ist Doch. natürlich ein bisschen blöd. Nein, wir haben kein Icon. Ja, Neun gut. Einzelspieler, ja, das kommt vielleicht der Dings wirklich gut. Dann der Naldo. Unzulässige Ligen. Ah, die darf man nicht haben. Unzulässig, selten, Rückblick, Icons. Ah, das darf man nicht haben. Man darf auch nicht mit diesen Ligen. Selten, also mit Silber oder mit unseltenen Goldkarten. Okay, und der Naldo wäre natürlich auch etwa cool, 7 Online-Spiel gewinnen mit 11 häufigen Ligen, ein Spieler. Unzulässig. Unzulässige Ligen. Ah, okay. Unser eigenes Rückblick. Okay. Garvechino. Gewinne 8 Spiele, also ich muss da alles ablesen. Also ich check's nicht ganz, wenn ich mich da wirklich mehr checke. Da, der bereit ins Squad Battles 10 Tore mit Premier League Spielern vor. Mindestens Schwierigkeitsstufe Profi, 10 Tore und erhalte ein FUT Geb. Ah, Leihspieler nur so nicht. Ich hab schon gedacht, warte. Prime Icon Moment. Treffen in 3 separaten Partien mit FUT Birthday Spielern. Aber auch wahrscheinlich ein Icon. Ja, Icon Leihspieler. Aber wäre cool für die nächste Weekend League. Bereite 3 Tore mit FUT Geburtstagsspieler vor und dann bereite Spiel und erhalte das Adidas T-Shirt. Also ist cool. Also wenn man wirklich den Dings machen, den werden würde machen, würde man das sicher schaffen. Und dann würde man auch das andere schaffen. 3 Icon-Leihspieler, dann sicher das würde man schaffen. Icon-Leihspieler, sicher würde man sich auch, ja, 10 ist halt viel, aber ich muss dort den Leon fragen. Sané, wieso nicht für 10 Spieler, also für eine Weekend League. Das Trikot sieht geil aus, der Ibra wird schwierig, Ronaldo, Carvajal wird auch schwierig. Ja, aber was gibt's so SBC? Schauen wir auch noch kurz hin und dann spielen wir gegen den Jan-Erik. Und ich frage mich, wann fängt der Jan-Erik an? Ah, aber da kannst du lang warten. Ah. Also jetzt sind wir ganz gespannt auf seine Begrüßung, Kollegen und Kolleginnen. Also voll, dann können wir nicht haben. Wir sind schnell ruhig, dass er seine Begrüßung machen kann. Hallo zusammen, herzlich willkommen wirklich zurück, also auf Jans Gaming World, aber auch zu meinem Livestream. Wir sind parallel am Livestreamen. Wer mich nicht kennt, der kann sich gerade auf den Graben gehen. Ist meine Meinung. Nein, Spaß beiseite. Ich bin natürlich der Joel aka Swiss Gaming TV und habe 158 Abos und bin auf das sehr stolz. Aber ich bin nicht der einzige Gast, also das finde ich ein bisschen unfair von mir, Jan-Erik. Also ich übernehme die Einleitung und stelle gerade meinen Gast eigentlich wirklich vor, wo eigentlich meine Zuschauer das bestens kennen von unserer Serie, wo wir auch nachher noch schnell müssen für meine Zuschauer etwas sagen. Aber ich tue jetzt im Namen von Jan-Erik, und in meinem Namen habe ich schon gesagt, aber ich tue gleich jetzt im Namen von Jan-Erik dich, Angelo, herzlich begrüßen. Angelo! Hoi! Ah, hoi Angelo. Schon lange nicht mehr gehört. Also ich sehe da jetzt, kann mir, bei mir 10 Spieler brauchen wir für Goretzka. Foden können wir leider nicht holen, weil wir nicht 14 haben. Weil wir halt nicht die Zeit haben. Schade, aber Goretzka ist auch okay. Goretzka ist absolut in Ordnung. Und dann sehen wir da Timo Werner, 91er, RF. Jetzt ist aber die Frage, wie wollen wir das mit dem Bundesliga-Team machen? Ich habe da eine folgende Idee. Ihr seht, nein, da sehen Sie es nicht. Wir tun gerade nachher gegeneinander spielen. Ja, Erik, du darfst natürlich auch mit deinen Spieler mit deinen. Ja. Ja. Genau. Kann ich gar nicht an dem Tag. Wir bleiben mal ein bisschen auf dem Boden. Wir kommen so wie ich so wie komme an meine Zuschauer. Ihr kennt es. Ich habe die Vorbereitung auch mit dem Jerem alles mitbekommen. Das ist aber separat. Jerem und ich treten im 2 vs 2 Jahr. Und ich trete aber vorne im 1 vs 1 an. Jan Erik wird mich begleiten. Eben, das wird am Sonntag sein. Ich werde euch natürlich auf dem Laufenden halten im nächsten Video. Was ich geschafft habe, ob ich mich fürs Finale habe qualifiziert oder nicht. Ich will noch nichts ankündigen, aber vielleicht gibt's auch einen Vlog, nicht vom Sonntag, aber vom 14. April, wenn ich das unbedingt will. Wenn ich unbedingt mich wollt mal sehen. Ich bin ja eigentlich dagegen. Wenn ich aber das unbedingt will, dass ich einen Vlog mache. Dann schreibt Hashtag, wir wollen einen Vlog oder Hashtag Vlog oder keine Ahnung was, Hashtag Vlog. Und dort bitte Like geben, dort das Video verbreiten und ganz wichtig, @JanBreitenstein. Jan Breitenstein, ihr kennt meinen Videocutter. Also eigentlich nicht mehr, aber er ist noch angestellt sozusagen. Jan Breitenstein, alles gut. @JanBreitenstein auf Twitter. Ihn bitte wirklich voll spammen mit dem Hashtag Wir wollen Vlog von Swiss Gaming TV, weil er will dann natürlich filmen, wie ich mich aufs Turnier konzentriere. Er hat gesagt, wahrscheinlich macht das. Er weiß aber noch nicht, ob er wirklich Zeit hat. Also, wenn ihr das wirklich wollt, geht alle da unten Kommentar, Hashtag Wir wollen Vlog und dann @JanBreitenstein, alles groß auf Twitter, @JanBreitenstein und dann den vollballern, weil dann wird das wahrscheinlich machen. Ja, das wär's. Ich habe jetzt gerade geschaut, wie wir das mit dem Dings machen. Wir haben da den Casemiro, der nicht wirklich auf gute Chemie kommt. Wir könnten da den Carvajal rein tun, der hat den Casemiro. Ich hoffe Full Cam, weil dann könnte man da Deutschland machen und bräuchte nicht den Ding. Sehen wir jetzt gerade, ich kann ja in Stream Squad gehen. Was ist Carvajal? Spanien, spanische Liga. Und dann können wir nachher noch schnell gegeneinander spielen, ja. Sorry. Ah. Aha. Also ich kenne den Lehrer höchstpersönlich, nicht der Typ. Angie, was sagst du zu dem Lehrer, zu dem netten Lehrer? Möchtest du wieder Eigenlob oder was? Ah, hast du gecheckt, dass ich es bin. Habe ich vorne gesagt, ich habe kein Icon? Ja. Ich habe ein Icon. Habe ich aber von dir nicht so verstanden. Ja, hast nicht du gesagt, Angie, dass ich ein Icon habe? Ja. Aha. Ja, okay, ja, gut. So vertraut bin ich mit dem Team. Ich kann ja davon das auch sagen. Ich habe die Icon. Geil. Ich bin so ein Idiot. Ja, sorry, kannst weiterreden? Der kostet gar nicht viel. Ja, von mir weiß ich nicht zuschauen. Weiß ich nicht. Von mir weiß ich nicht zuschauen. Ich hoffe, der Dings kommt wieder an. Wie heisst der? Nils, bitte komm. Ich will wissen, ob du im Gimmi bist. Ja. Ah ja, der kostet 15K. Okay, dann hätten wir jetzt kein Problem mehr. Also, doch, wir hätten das Problem. Und zwar, wir haben D'Angelo. Nein. Wir hätten dann 15K für Carvajal normal. Dann hat Casemiro Vollchemie. Das ist super. Carvajal 9 nach 10 Spielen hat er auch Vollchemie. David Luiz hat nur auf 8 Chemie. Das ist halt ein bisschen das Blöde, aber ja. Aber den könnte man. Und das könnte. Ich weiß nicht, ob ich es verraten, aber ich verrate es jetzt einfach. Sorry. Sorry, Leo. Wir, also Leon und ich, wollen uns den guten Reus da reinstellen. Wenn ich ihn finde. Na gut, Reus ist auch kein Stürmer, kein Wunder, dass ich ihn nicht finde. Nicht der 94er, auch nicht der 93er natürlich, auch leider nicht der 91er, aber der 90er. Ja, das ist nochmal da, der 90er. Ihn dann als Stürmer umwandeln. Wir schauen mal, wie viel er kostet gerade momentan. Er ist gestiegen! Er ist gestiegen. Er ist einfach gestiegen, glaube ich. Ja. Er kostet etwa 250. Nein, vielleicht sogar 280. Ja, der ist, glaube ich, jetzt wirklich ein bisschen gestiegen. Ja, etwa 265. Etwa um das herum. Plus, sagen wir 270 plus 15 sind wir bei 285 und eben plus dann noch das Ding, wo wir 420 haben, sagen wir jetzt einfach mal, die 700 Coins brauchen wir, 700'000 Coins brauchen wir und wir haben 444'000, ja gut, das wird knapp. Das ist unmöglich. Aber natürlich können wir auch zuerst mit einem schwächeren Stürmer starten. Das Problem ist, wir haben keinen Stürmer. Also wir haben gute Stürmer, aber die würden dann auf 0 Chemie spielen. Gut, die könnte man natürlich dann sofort einwechseln. Stimmt, voll geil. Dann machen wir doch. Also ich muss zuerst aufs Okay warten von meinem Berater. Ihr kennt ihn alle sehr gut als Leon. Ja. Ja, als Leon kennt ihn. Aber es sieht schon geil aus, der Werner. Und dann könnte man mit der Challenge anfangen. Ich gebe euch Bescheid, aber jetzt ist fertig geschwafelt, jetzt geht ins Gameplay. Nicht Ultimate Team, also ich sehe das nicht als Clickbait. Ich könnt gerne ihre Meinung, eure Meinung sagen. Wenn ich ja nicht mehr mag und offline gehe, werde ich noch Ultimate Team spielen, aber wirklich jetzt vor allem Ultimate Team im 85er Modus mit dem FCB. Und ich bitte dich ja nicht, keinen Schweizer Club zu wählen, weil dann kann ich auch richtig üben. Weil am Sonntag sind nur Schweizer Club, weißt? Also es wäre sehr nett von dir. Natürlich musst du nicht, es wäre aber nett von dir. Hä? Was meinst du? Und ich übergebe schnell das Wort an, nicht an Jan Erik, der hat selber Livestream. Angie, bitte tun schnell meine Zuschauer unterhalten, weil ich muss schnell gehen. Ich muss schnell etwas trinken gehen holen und so. Ich komme grad und schnell aufs WC. Also bitte schnell warten und eure Zuschauer einfach unterhalten. Und Angie, du tust bitte meine unterhalten. Und wenn sie aushalten, Jan Erik, du schon bitte stoppen. Danke, ich vertraue euch. He? Ich höre, was ich sage. Ich schaue gerade auf Uhr. 20 Minuten, ich weiss es noch. He? Also, tschüss zusammen. Ich komme gerade meine Zuschauer. So, endlich ist der Schule weg. Nein, Spaß. Ja, genau. Ihr könnt mal in die Kommentare schreiben, dass ihr unser Format Mies und Schulsis, wie ihr das findet. Wollt ihr, dass wir weitermachen mit dem? Oder findet ihr, wir sollten die Staffel jetzt fertig machen? Könnt mal in die Kommentare schreiben, wie ihr es so findet. Du kannst auch mal etwas, kannst auch deinen Senf dazugeben. Wie findest du so? Ja, eben, aber das ist wie. Dann ist so wie alle machen, sagen wir mal. Also, weißt du, so, die größeren. Und so ist mal wieder etwas anderes, kannst du fast sagen. Also, ja. Von uns haben wir schon wollen zu FIFA, das haben wir schon in den Videos gehört, aber vielleicht haben die Leute da, die zuschauen, nicht das Video geschaut. Das Anfangsvideo, die Anfang. Dort haben wir eben das eigentlich wollen schon zu FIFA 18 bringen. Und dann hat die Schule einfach dann wirklich Zeit gefunden und ich hätte auch keine Ahnung, ein bisschen Anschiss gehabt, weiß auch nicht. Ja. Wie läuft's bei dir? Gut. Bist du gerade so durchgekommen oder hast du gedacht, also ist es gut gegangen oder? Ja, das ist schon gut. Ich habe vorher, gell, ich habe den Dings da, ich weiß nicht, ob du es mitbekommst, aber ich habe in der letzten Zeit jetzt die Walkouts, die ich hatte, oder? Von drei sind einfach zwei Goalies gewesen und der Schule ist wieder zurück. Ja. Ja, und der Alisson. Vor allem, das Traurige ist halt, warum ich, bei Dings, ich habe gemeint, das ist Oblak, weißt du? Ich hab schon gedacht, so, yeah, 90er Goalie, geil, weißt du? Ja. Hast du eigentlich Dings gemacht? Festival-Karte? Also da Karneval-Karte, hast du eine gemacht? Ja, ich habe den Dings da. Ja, erzähl. Haha, nicht schlecht, wer hast du bekommen? Can, oder? Warte mal. Aha, ja, der. Ja, genau. Ich habe mir den Emre Can gemacht, hast du ja können machen. Hättest, glaube ich, neun Spiele hast du müssen gewinnen. Mit Deutsch, mit Silberdeutschen. Und jetzt ist mein Dings da auch, mein Verein auch ein bisschen bunt. Ich habe wirklich, ich glaube, ich habe fast keine Special-Karte. Nice. Ja. Nein. Ich glaube, ja, schön, schön, dass du wieder da bist. Jeder freut sich natürlich für dich. Nicht? Ja, nee, Rick. Auswärts bitte. Auswärts bitte. Danke. Also zusammen, was haben die über mich gelästert? Also die Angie hat sich mal Eigenwerbung gemacht, so wie ich ihn kenne. Ja, frag doch den Gianluca, sag ich schon. Ja. Gianluca hat Eigenwerbung gemacht. Jan Erik. Nicht? Wow. Bist du stolz auf dich, André? Ja, hure, Alter, ich mach das doch nicht jedes Mal. Ich mach das vielleicht jedes fünfte Mal oder so. Ich mache das oft und das ist auch richtig so. Ich habe mir Verstärkung geholt, also Trinken und so. Also kein Product Placement. Ich sag auch nicht was. Ah, Er hat sich ein Sprite geholt nein, stimmt gar nicht mehr. und Chips. Nein, Gutzli. Also Sicher? Gutzli, das kann ich sagen. Eben, Gutzli und Wasser. Nein, kein Wasser. Dann halt Glocki. Nein, ist auch kein Cola. Dann Eistee. Ja, natürlich. Und der beste Eistee ist? Jetzt gleich Fuse, Werbung. Fotzentee. Genau, bravo. Ah, schreibt gern mal, also die Angie wird das Eures Kapitel. Lieblingsgetränk. Das Ja, ist perfekt. Aber schreibt mal gern, was ihr denkt, wie weit ich im Turnier komme und ob ich die SBC sollte machen mit dem Werner, und der Angie wird jetzt euch ein bisschen durch den Abend unterhalten, weil ich muss mich jetzt wirklich ein bisschen mehr konzentrieren. Natürlich werde ich gleich mit euch schwätzen, aber ja, eigentlich würdet jetzt ein paar sagen, wäre es ja schleuer, wenn ich würde ohne Livestream trainieren. Aber ich meine, Jan Erik hat eh gesagt, er tut Livestream, also von dem her hätte ich ja eh geschwätzt. Also von dem her, ja, ist ja alles easy. Aber gleich da. Nein. Angie tut euch ein bisschen euch durch den Abend begleiten. Ich hoffe, ihr könnt das so akzeptieren, dass halt der Angie ist. Wir haben keinen besseren gefunden. Also Angie, dein Auftrag passiert jetzt. Genau. Also. So, wir haben, ich weiß nicht, dass wir es live gestreamt haben, ich und der Joel, wo er die Pussy bei 7-0 oder so gegen mich gequittet Nein, ist. das habe ich sicher nicht gelivestreamt. Und es war nicht 7-0 gewesen. Ich Du habe hast, gesagt, es ist schon ziemlich sehr hoch gewesen. ja, Sehr hoch. 7-2 oder 7-3, ja, so. Aber ich habe nicht gesagt, jetzt über mich herziehen, sondern unterhalten. Das ist nicht Für mich wirklich ist das unterhalten. Unterhaltung. Ja, aber du musst für meine Zuschauer unterhalten. Ja, sag ich doch. Ja, das ist kein... Joel ist so schlecht. Ja, das kann ich auch machen, wenn du immer so, ja, bla bla bla, und Ja, bla gut, bla. das stimmt. Das stimmt, das mache ich wirklich. Nein! Doch, Nein! Schade. doch. Aber gut Ja, gewesen. Pech gehabt. Das ist gut gewesen. Also morgen gibt's vielleicht gleich keine Leistung, weil ich wirklich morgen mich voll muss konzentrieren. Morgen Immer wird's die wahrscheinlich... Lügen von diesen Leuten. Wieso? Ich muss mich konzentrieren. Oh, Das glaub ich kein dir nicht. Abseits, Hilfe. Ja, danke. Weil morgen wird wahrscheinlich auch nicht wirklich der Jan Erik mein Gegner sein. Also vielleicht auch, aber nicht nur. Ich habe mir da noch ganz gute Unterstützung geholt, extra fürs Turnier. Habe ich ihn eingeflogen, den David Alaba. Nein, Spaß beiseite. Das war so lustig gewesen. Ja, gell. Nein, was denkt ihr? Wer habe ich? Angie, wer hat, der Jan-Erik weiss es, aber Angie, was denkst du, wer habe ich für morgen organisiert? Deine Mutter. Ich spiele gegen dich und lustigerweise macht sie dich kaputt im FIFA. Alles klar. Nein, jetzt ernsthaft vielleicht? Keine Ahnung, Alter. Der Leon wird's wahrscheinlich nicht sein, oder? Ja, vielleicht schon. Oder der, wo ich über alles hasse, vielleicht. Nein, es ist... Also einerseits morgen gegen mich wird spielen, ziemlich sicher, es ist noch nicht safe, der Leon und der Dani. Und wahrscheinlich vielleicht der Jan Erik. Kommt darauf an, ob er Zeit hat und ob ich dann Zeit habe. Aber das sind vor allem die Hauptgegner. Also es wird noch ein neues Level aufgeschaltet vor dem Sonntag. Ja. Nochmal ein Level refreshed mit neuen Gegnern und wirklich mal wird geübt, jetzt wird geübt und jetzt sollte ich auch wirklich mal ruhig sein. Also gut, eben. Jetzt fängt erst wirklich das richtige Üben an, weil sonst ich bin halt auch dumm gewesen und habe nie halt am Jan Erik gesagt, nimm die Schweizer Clubs, weil ich es auch irgendwie nicht wirklich gepeilt habe. Komischerweise, dass ich vielleicht so sollte üben. Ich habe auch zu spät angefangen zu üben. Ich hätte viel früher sollen üben. Mit 2 vs 2 haben wir auch noch nicht wirklich mega, mega geübt. Jawohl. Aber gleich. Es wird so gut, wie es gut wird. Also es kommt so, wie es kommt. So sollte ich sagen. Alles easy. Ich mache mir keinen Druck. Ich mache mir keinen Druck. Und dann ist alles easy. Kommt so, wie es kommt. Ich sehe das ziemlich spannend. Aber Angie, wie schätzt du jetzt ganz ehrlich? Also nicht beleidigend werden, nicht irgendwie du bla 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 oder so, einfach sachlich und kritikmäßig. Wie gut schätzt du meine Chance? Ja, beim Turnier. Also für bla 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 und für bla bla bla. Also du kannst sagen, ich denke, du kommst so weit oder ich denke so weit. Wie schätzt du meine Chance? Eben Kritik. Ich glaub, du bleibst in der Gruppenphase stecken. Also du glaubst du wirklich an mich? Ja, ich denke schon, Gegner wieder ein Ticken besser als du. Also denkst du, es wird ganz klar... Es wird schwierig für dich, sag ich. Okay, also du sagst, ich hol dich einen Sieg. Einen könntest du sicher holen, ja. Okay, also wir haben ein bisschen pessimistische, aber realistische, für seine Verhältnisse realistische Angelo, jetzt würde ich gerne wissen, mein aktueller Gegner, Jan Erik. Also du redest ja fast nicht mit deinen Zuschauern. Weniger, also du redest ja weniger als ich und ich müsste mich voll konzentrieren. Du kannst das ja voll entspannter sehen. Ja, weil du willst mich ja begleiten. Ja gut, ja das, ja. Es sollten 3 sein, es sollten 4 in der Gruppenphase sein. Mit 2 Siegen wäre ich Mit 2 Siegen wäre ich weiter wahrscheinlich. Ja. Also ihr habt jetzt die Einschätzungen von rundum gehört. Wir haben da einerseits ein bisschen pessimistisch Angelo und ein bisschen optimistisch Jan Erik. Also optimistisch. Ja, also, ja. Bin ich gespannt. Ich hoffe natürlich, dass sie Jan Erik wieder recht haben. Also, ich kann sonst noch schnell meine Einschätzung geben. Eben, es kommt ganz darauf an, was für Gegner ich wirklich bekomme. Das ist hauptschlaggebend, vor allem bei mir. Ich bin ganz ehrlich, ich bin nicht einer von der besten FIFA-Zocker, ich bin aber auch nicht einer von der schlechtesten. Kommt halt immer darauf an. Ich kann manchmal wie ein Loser spielen, wenn ich einen scheiß Tag habe. Wenn ich das am Sonntag habe, will ich keine Chance haben. Das ist ganz klar so. Dann will ich ablosen. Aber dann wird es mir wahrscheinlich noch Spaß machen, oder ich hoffe es. Auf jeden Fall, meine Chancen, schätze ich, Ja, eben. Kommt drauf an, was für Gegner. Wirklich ganz klar. Aber ich schätze gar nicht mehr so scheiße, weil keiner kennt mich. Gut, die anderen kennen wahrscheinlich auch keinen. Aber gleich, ich habe keinen Druck, ich kann befreit durchspielen. Ich kann einfach halt mein Spiel spielen, mein einfaches FIFA-Spiel. Also ich tue nicht skillen, alle tun skillen. Und wer weiß, ich mache das ja den Unterschied. Und jetzt, bis jetzt spiele ich so leicht gegen den Jan-Erik. Führe 1-0, habe bis jetzt noch keinen Fehler gemacht. So leicht. Ja, und eben, man darf nicht vergessen, es sind nicht Gegner, die dann mit Barcelona spielen, sondern eben mit, wahrscheinlich das meiste auch mit Basel oder mit Zürich. Oder vielleicht mit, keine Ahnung, St. Gallen, wenn sie St. Gallen-Fans sind, also keine Ahnung. Also es ist eine Schweizer Meisterschaft, es sind Schweizer Teams, also ja, das ist dann schon ein Unterschied. Ich habe eben bis jetzt leider nur gegen Manchester gespielt, gegen Barcelona und so. Das ist einfach ein Fehler gewesen, weil ich es eben halt auch nicht wirklich gecheckt habe. Keine Ahnung, ja. Also das kommt dann auch noch drauf an, also weißt, das kommt auch noch drauf ab. Es sind Schweizer Teams, also es sind alle ja 85, aber gleich, es sind gleich noch Schweizer Teams. Also ja, keine Ahnung. Ich sehe es. Ja. Ah, ich darf wirklich nicht so viel schwätzen, Mann. Du hast halt davon. Ja, gut, aber ich will halt meine Zuschauer unterhalten. Das ist so. Ja, dein Pech. Ja, du solltest das eigentlich machen. Du bist da der Unterhaltungsfaktor. Wer sagt das, hä? Ich? Ja. Für was habe ich dich sonst in die Party eingeladen? Nein, Spaß. Du wärst so ein Jawohl. fetter Hurensohn. Jawohl, schön, Campo. Hallo miteinander. Ciao. Hoi. Bist du gerade am Streamen? Ja, Nein, er tut nur so. ja, ich tue das so. Wer bist du überhaupt? Der Johnny? Oh nee, Johnny, hi. Du bist das. Also herzlich willkommen, der Johnny. Hallo Livestream! Nice. Was FIFA zocken. Ah, bei dir? Ich hab grad gedacht, wo siehst du bei mir Zuschauer? Wieso hast du einen Zuschauer? Er ist Ey. besser als du. Ja, ich führe einfach zwei. Du und sag, er sollte mich abonnieren, also er hört mich ja. Aber sag gleich du, das bringt Alle auch nichts mehr. abonnieren, ihr wisst Bescheid. Die abonnieren alle Swiss Gaming TV, sonst hackt's. Nein. Ja, Erik, könntest du das bitte klarstellen? Du hast einen Zuschauer. Ja, jetzt Glaube. du. Danke dir. Nein. Nicht? Jetzt habe ich auch Nein, Zuschauer. das Jetzt habe ich sicher auch den FIFA zocken, geil sich. Oder? Ey, es gibt einfach so einen Money Glitch in FIFA. Wirklich, Also, wie du kannst geht das? FIFA Points. Es ist mega kompliziert, ich habe so ein Video gesehen, es wird etwa 15 Minuten, aber da kannst du insgesamt 120.000 FIFA Points generieren, aber es ist mega kompliziert. Es gibt so ein Video auf YouTube. Kannst du mal Angelo? Oh nein, der Angelo hat kein Handy mehr. Kannst du mir nachher nach dem Livestream den YouTuber sagen, ich will da jetzt nicht aufrufen zum FIFA Points glitchen? Ja, ich schicke dir nachher den, also ich schicke manche den Link dann. Ja, nein, er hat eben kein Handy mehr. Kannst du mir es aber per Ich habe schon das PS, Handy. aber es geht nicht mehr. Nein, Apple ID muss ich einrichten. Ja, schick's mir per PSM bitte. Ja, mache ich nachher. Danke dir, Johnny. Und ich habe ein bisschen blöd reagiert, weil man dort noch nicht, also ich habe vergessen, der Johnny hat sich entschuldigt. Weißt? Ja, das war ein bisschen peinlich gewesen, so fünfjähriges Niveau da. Ja, von dir. Aber auch ein bisschen von mir. Hast du Dings? GTA 5? Ja, habe ich. Wenn wir noch ein bisschen auf GTA 5 wechseln im Livestream, also nur wenn du willst, du hast ja deinen Livestream. Nein, ich muss am FIFA spielen, weil ich am Sonntag ein Turnier habe. Ah, cool. FIFA Schweizer Meisterschaft. Bam. 4-1 Ja, easy gegen gewonnen. 4-1 gegen. Gell, du hast kein PS4, Johnny? Doch, natürlich. Ah ja, logisch. Oh mein Gott. Oh, Ah, kurz Logik Dummheit anrufen. pur. Ja, das kommt halt, wenn man mit dem Handschi abhängt. Entschuldigung, Leute. Ganz ehrlich. Ja, du meinst nicht eher umgekehrt. Wieso? Du bist ja schon dumm gewesen, Fanny. Ich bin sehr geworden. Ah, bist du sicher? Ja, es Aber ist ich ein bin nicht ganz sicher. es ist eine blöde Logikfehler. Ja, ihr dürft lachen, ist gut. Ich habe geschafft, ist okay. Ich mache noch etwas neben YouTube. Bin nicht Fulltime-YouTuber, das könnt ihr vergessen. Endlich. Nein! Ah, fast. Hast du denn auch FIFA? Ja, natürlich. Ja, Nein, das. tut nur so. Hä? Aber das kann ich nicht wissen, dass er FIFA hat. Hey, ich habe ja schon ganz oft FIFA gespielt. Wir haben am nächsten Woche haben wir ein Clash of Clans Turnier. Okay. Unser Aber Clan. willst du mal gegen mich spielen? Ja, ich komme nachher. Ich muss ein paar Missionen erledigen und du kommst nachher auch kurz FIFA. Ist gut. Ja, okay. Aber Gut. nicht Ultimate Team, ist gut. Nein, Weil- offline. Also offline, online. Also Also, ja, du weißt, Online-Freundschaftsspiel. Ja, mit Online-Freundschaftsspiel. normalen Teams. Ja, beim 85er Modus, so wie es im Turnier ist. Ist okay, Janik, dann tue ich nachher noch schnell ein Spiel gegen den Johnny. Welches Team nimmst FC Basel, Janik. Ist okay für dich? Ja. Nein, nimm lieber Schweizer Mannschaft, ich gegen Schweizer Mannschaft spiele. du? Weil lieber, bitte. Kannst du jetzt anders Okay, mal Liverpool nehmen? Kannst du jetzt Oder anders warte, darf ich einen anderen Club nehmen, der etwa gleich stark ist wie FC Basel? Es sind alle 85 Rating, aber ich spiele gegen Schweizer Clubs, weißt du? Wie es eine Ah, Schweizer alles- Wie es eine Schweizer Meisterschaft ist, also es wäre mir mega recht, wenn du einen Schweizer Club nimmst. Wir könnten es anders Okay, dann mal. nehme ich Luzern. Aber Ja, es ist auch sicher. 85 rated, oder? Ja, Wie geht das? Ich check das gar nicht. Kannst du das im einstellen? 85er Modus. Ich kann es dir nachher erklären, Johnny. Schau, der Johnny kann so nett sein. Also das muss ich sagen. Daumen nach oben von mir. Nimm's Xamax, ehemaliger FCB-Spieler. Nein, nimm's Gelbe bitte, danke. Willst du auch mal Zuschauer etwas hast? zu ein Zuschauer? Willst du auch mal etwas zu deinen Zuschauern Ich bin sagen? schnuppern. Dings. Aber ist der jetzt noch dabei? Der Ding. Hast du ihm jetzt gesagt, er soll mich abonnieren? Och, aber du weißt, die erste YouTube-Regel ist, man muss immer selber sagen, abonniere ihn als YouTuber. Also du müsstest sagen, abonniere Aua. Swiss TV. Sonst geht's auch. Easy, ich starte mal FIFA, hä? Ja, ist gut. Sonst geht's auch. Bei mir kommt einfach bei mir kommt Dings. Bei mir kommt Update. Komplex. Was Update? Kommt bitte Oder hast du schon Update. gemacht? Ich habe es schon lange gemacht. Ich habe eingestellt, es soll automatisch machen, wenn ich im Ruhemodus ist. Boah, Ja, wie bei kann mir man das? Du bist einfach schlecht, Joel. Also, schau, gehst du in die Einstellungen? Nein, weißt du was? Erklär's mir ein anderes Mal. Ich muss jetzt Ja, okay, konzentrieren. warte. Ich sag's dir einfach kurz. Gehst Okay. auf Einstellungen Ja, und nachher auf Energiespareinstellungen ja, und nachher im Ruhemodus verfügbare Funktionen einstellen. ja, Nachher steht dort mit dem Internet verbunden bleiben. ja. Und nachher, das ist eigentlich alles, also musst nur das machen. Nachher steht dort, im Ruhemodus kann die PS4 Update-Dateien und Inhalte herunterladen sowie gespeicherte Dateien hochladen. Ja, aber gut, dann muss ich halt immer meine PS im Ruhemodus haben. Hört man Ja. überhaupt im Livestream? Hä? Ich glaube schon, oder? Ja, kommt drauf an, wenn du dein Mikrofon auf Ja, Teilen ich kann es hast, aber ja. immer zulassen. Ja, dann schon. Ich hoffe, das ist kein Problem für dich. Party-Einstellungen. Jetzt. Zulassen, also, ja, immer zulassen. Ja, ist das ein Problem für dich? Wenn man dich Nein, hört? überhaupt nicht. Okay. Ja, Nerik, was machst du Ach, mit deinen Zuschauern? Du musst Ich habe ja. auch Videos auf meinem Kanal. Du hast einen Kanal. Mhm. Aktiv? Bist du Nein, aktiv? nicht mehr so. Aber wenn du willst, Ja, darfst du sehr eins gerne Video. Werbung machen, Johnny. Also folgt mir. Nein, Alter, das ist zu kompliziert, der Name. Nein, sag. Also ich werde jetzt online. Mein Kanal heisst Two Lich Onis, Lich and Johnny. Ist ein bisschen langer Name, das ist mein Kollege. Okay, Warte, das ich schreibe ist. in den Chat. Ja, mach das lieber. Live-Chat. Da habe ich auch mal einen Kommentar. Ja. Und ja, Erik, was ist bei dir, bei deinem Live-Chat, bei dir, wenn du nicht redest, kein Wunder, hä? Da, Wie lange dauert dein Match noch? Nicht mehr so, also ja, geht's so, da etwa 10 Minuten. 30 Minuten. Ich würde sagen, wir machen einen Match. Wow. Oh, ich habe fast mein Handy runtergefallen, Digga. Ja, kannst ja mal Es, ey, starten. heute, ich muss Story vom ganzen Tag. Also, warte mal, noch ein bisschen Real-Life-Story. Ich bin heute an der Bushaltestelle. Nachher bin ich an der Bushaltestelle, das Handy in der Hand, es geht mir runter. Und das Panzerglas komplett Schrott, Digga. Zum Glück hatte ich ein Panzerglas drauf gehabt, aber ich aus Versehen drauf gestanden. Noch ein Panzerglas komplett zerstört gewesen. Ich nehme es ab und das Handy ist zum Glück noch heil gewesen. Nein! Nein! Das gibt's Was ist nicht. kassiert? Nein, zweimal Pfosten getroffen. Nicht, oder? Doch, und der Jan-Erik Klatz einfach unkommentiert. Super Kommentator. Die Pfosten? Nein, als ob du nicht verkackt hast. Ja, das war so komplex gewesen. Ei, ei, Was, so viel verzögert? Letztes war nicht so viel verzögert gewesen. Und es gibt übrigens so einen mega Hammer-Tipp, wie du deine Internetgeschwindigkeit ums 15-fache kannst verschnellern. Okay. Gibt's dort auch ein YouTube-Video dazu, oder was? Ja, du musst einfach eingeben, WLAN-Geschwindigkeit bei PS4 verschnellen. Und nachher musst du, weißt, auf Benutzer definiert, spielst mit einem LAN-Kabel. Schon. Ja, ich meinte schon, sollte, also mit einem Kabel, das eingesteckt ist. Gut, ich mache eh alles anders ab meinem 18. Geburtstag, wo übrigens gleich ist, Kollegen, in einer Woche. Und Swiss Gaming TV. Hä? Ja. Ja, herzliche Gratulation dann am Montag an deine Mutter. Ja, da Kommt hat sein sie es. Milf-Alter, kommt sein Milf-Alter. Jetzt ist er 50. Da kannst du fragen. Ach, schade. Dann ist sie doch noch jung und knackig. Also nicht, dass Mütter über 50 nicht jung und knackig sind. Okay, hey, Johnny, ich glaube, da ist eine Grenze gezogen. Ich würde jetzt nicht über die Grenze ausgehen. Okay. Jetzt kommt das wieder raus wie letztes Mal. Ja, und auch Jan-Erik, seine eigene Mutter als mega knackig bezeichnen, finde ich auch ein bisschen grenzwertig. Also ich hätte da super Fun-Titel. Jans Gaming World findet seine eigene Mutter mega knackig. Geil. Bruh! Aber gegen Abo schwach. So, weißt du was, Kollege? Ich abonniere Ich dich. habe mich gerade ein bisschen eingespielt. Hä? Ja, schön. Und du abonnierst mich und abonnierst den Jan Erik, dann ist Abo versus Abo versus Abo. Verstehst du, Kollege? Nein, er hat den Gewinn gesucht. Ah, heute suche ich Jans Gaming World. Oh mein Gott, ich hab doch so die Erde entwendet und nach Leute. Afrika gespendet und dort unten geschändet, im Gefängnis geschändet und Leben beendet. Kannst du reimen? Ja, Kannst du einen Reim über mich machen? Über Joel Swiss Gaming TV? Der Joel ist bei Swiss Gaming TV. Ist aber eine fette Frau. Und trägt nur blau. Oh Mann, Nancy, aber der ist Aber gut unten gewesen. lieber gern grau. Denn so fühlt er sich schlau. Und schreit gern miau. Also, weißt du jetzt bei dir im Live-Chat, Jan Erik? Mushiri hat er geschrieben. Aber der ist jetzt gerade Pause. Hä? Ah. Also Mushiri, korrekt sich, wenn mich abonnierst, wenn nicht, dann hast du Pech gehabt. Ja, schön. Schön, Digi. Fragst dich auch langsam, wo dein Stammzuschauer ist. Joel. Ja, wo bleibt endlich der... Oh, Scheiße. Aber das ist doch eigentlich noch recht Der viel Nevio. Abonnenten, Nevio, aber ja. Wo bleibt der? Das ist doch. Was ist das? Joel. Hä? Du hast doch eigentlich recht viele Abonnenten, aber im Livestream kommen ja nicht so viele. Ja, sollte das jetzt Kritik sein, oder wie sollte ich das Nein. Genau das soll Ich es sein. frag mich einfach, nein, ich frag mich auch, warum das echt so ist. Das kann ich Oder dir sie ganz haben- genau sagen, weil die meisten leider die Glocke nicht aktiviert haben. Wegen dem, liebe Zuschauer, die Glocke aktivieren. Weil dann kommen jedes Mal Benachrichtigungen über, wenn euer liebster Schweizer YouTuber ein Video hochladet oder einen Livestream Das ist jetzt startet. eigentlich einer der einzigen Schweizer YouTuber, die ich kenne, der so viele Abonnenten hat. Eben, wegen dem sage ich der Beste. Oder der, ja, weil es einfach halt so ist. So eins und Baum. Nein, dann bitte wirklich Spiel, Mann, Alter. Dass er nicht spielt. Ja, du hast mich ausreden. Du bist einfach AFK. Ja, lass mich aber gleich bitte ausreden. Ja, sorry, sorry. So gut. Dann würde ich gerne die Glocke aktivieren und natürlich im Verhältnis von 158 Abos ist jetzt momentan ein Zuschauer natürlich im Verhältnis wenig. Kann ich verstehen. Wenn 1 du zu 180. 58. Ich habe 158. Aha, ja, 1 zu 158. Genau. Und wie viel hast du von denen erkauft, Joel? Nix, gar nichts. 180. 157, nein, Nein, er hat 155 eingekauft. Nein, Der nein, bitte, Oliver, nein. der Oliver, der Nevi und der Anschluss sind richtige Abonnenten. Ja, du bist Nein, auch ein Nein, wir richtiger. sind Mitleidabonnenten. Mitleidabonnenten. Hey Leute, jetzt das geht zu weit. Nein, jetzt bitte kein Gerücht verdingeln, weil mit dem ist echt nicht Spass, weil es ist so über Ah, mich. darum sind die Abonnenten alle vom Ausland. Ah, nein, scheiße. Was, ich habe keine ausländischen Abonnenten. Nicht Nein, wirklich. nein. Deutsche Abonnenten sind gleich ausländische Abonnenten. Ja, aber Nein, schau gut. zum Beispiel, weißt du, weil du kannst ja zum Beispiel Instagram-Followers kaufen und die sind halt alle so polnische, ukrainische Ja, Abonnenten, aber weißt hey, du, hey, ich meine. hey, jetzt nicht bitte unterstellen, dass ich das mache. Hey, wie hast du mich heute aufgeregt? Ja, das ist aber privat, Kollege. Das ist jetzt YouTube. Ist mir doch scheißegal, Alter. Nein, nein, jetzt hören mal bitte, hört auf mit dem, weil es ist echt nicht zum Spassen, weil das Gerücht kommt nicht mehr los, weil mein Videocutter hat es heftig verwünscht. Es ist mal das Gerücht umgegangen, er tut Abos kaufen und bis jetzt kommt dann noch ein paar Kommentare über, ja, 180 Abos gekauft oder so, hat jetzt über 500 Abos und anscheinend hat er alles gekauft. Kurze Stellungnahme zum Jan Breitenstein, zu meinem Videocutter. Er hat es können beweisen, aber der Beweis ist eigentlich irgendwie vom meisten Menschen einfach ignoriert worden. Er hat, und das tue ich nicht sagen, weil er ein Kollege von mir ist. Kann ich noch etwas sagen? Warte schnell, kannst du grad. Er hat die Abos nicht gekauft. Statement von Swiss Gaming TV. Und das Statement ist einfach motherfucking mal real. Ja, und Selber Goal. nicht. Und ich habe auch nichts gekauft und jetzt werde ich dir noch kurz erklären, wieso so wenig zuschauen, und dann darfst du etwas sagen, sehr gerne. Und zwar, ein Zuschauer von 158 ist wenig. Wenn du aber jetzt so denkst, so, keine Ahnung, die grossen YouTuber mit 3 Millionen Abonnenten haben im Livestream vielleicht 30.000 Zuschauer, dann ist das, weißt du, wie wenig? Also weißt du, 3 Millionen zu 30.000. Also das ist normal, dass ich jetzt nicht 20 Zuschauer habe. Und wenn es gut läuft, habe ich an guten Tagen manchmal 7 Zuschauer. Was selten ist. Oder mein Rekord ist bei 9 Zuschauern. Das ist dann wieder im Gegensatz gut. Also, es geht immer besser. Aber logisch schauen nicht so viel zu. Und, ja. Aber jetzt darfst du Weil du natürlich nicht dein Gesicht sagen. zeigst. Ja, das ich auch. Also gut, ich sage immer noch, ich könnte froh sein, dass ich mein Gesicht nicht zeige, aber ja. Das, Ja, weil du hässlich. Ja, weil ich eben Spaß. fast das gleiche Gesicht habe wie Angelo, einfach schöner, aber gleich. Ja. Aha, also du meinst, es ist ein bisschen Gegenteil. Wenn der Nein. Angelo Facecam macht, dann sieht man ihn nur zwei Augen und ein paar Zähne. Das lange, Alter. Du kleiner Hurensohn. Also, was hast du jetzt wollen sagen, Also, Johnny? Ich kenne jemanden, der kommt aus Sri Lanka, er hat einen YouTube-Kanal, 900 Abonnenten. Und er hat wirklich, ohne Lüge, er hat ein iPhone X dazu mal verlost, was neu rausgekommen ist. Und er hat das wirklich verlost, er hat es den Zuschauern übergeben. Ah, schön. Nein, Das ist liebe Zuschauer, ich tue kein iPhone verlosen. Ich weiß schon, was ihr denkt. Bist du fertig? Also, wie lange hast du noch? 74. Sagst du, wenn du fertig bist? Willst du mich denn nicht? Ich hab den Jetzt weiss ich Bestrafung. Jetzt weiss ich Bestrafung zur ersten Staffel. Nein, Hey, nein. danke. Hey, Nein, danke. nein. Oh ja, dazu haben wir auch noch nichts gesagt. Unsere Staffel ist abgesetzt worden. Also wir haben es abgesetzt, besser gesagt. Weil Nein, eben, du hast abgesetzt, ich nicht. Ja, okay, das stimmt. Weil ich eben muss jetzt für beide Turniere üben, weil ich momentan nicht so viel Zeit habe, weil das Format ziemlich aufwendig ist. Aber irgendwann geht es wieder weiter. Aber sorry dafür nochmal. Lustigerweise, wo du weg gewesen bist, habe ich die Zuschauer gefragt, wie die das finden, und der Jan Erik auch. Ja. Hey Mann, dem seine Internetverbindung ist ja von Kosovo. Weißt du, Und was hat er so eine gesagt? Kupferdrahtleitung, wo. Ah, Mann, frag es ihn ist doch. zum Kotzen. Kannst vergessen. Ja, Erik, was Hey, hast du die gesagt? Internetverbindung von dem. Was hast du gesagt? Ich kann nicht spielen. Dass wir mehr Drogen sollen verticken. Ja, Erik, also da würde ich etwas dagegen sagen, wenn ich dich wäre. Also als YouTuber musst du da ganz vehement dagegen sein. Auch wenn du persönlich vielleicht das Zeug einnimmst, aber als YouTuber musst du dagegen sein. Ja, aber was hast du gesagt, Jan-Erik? Jan-Erik, bei ihm sieht man stumm. Ich habe einen lustigen Reim. Ja, warte schnell, was hast du Schon. gesagt, Jan-Erik? Jetzt warte schnell schon. Dass es eingestellt wurde. Okay, super. Also gut, ja, das machen, Johnny. Der Joel von Swiss Gaming TV, der sieht aus wie eine Pfau. Wie eine Frau jetzt, ja, Wie aber eine Pfau. wie eine Frau. Pfau. Ja, okay. Nein. Ja, okay. Schule fürs Gaming TV findet nie eine Frau. Schamhaar auf dem Das ist ein guter Witz gewesen, Angie. Alter, LZM ist doch die letzte, die ist die unnötigste Aufstellung, also unnötigste Position, die es gibt, Digga. LZM, wo brauchst du das? Im linken Bei dir? ZM. Ja, Gell? ja. Ja. Auch einen normalen ZM reinhauen. Nein. Also bitte. Nein, wenn du mit 3 ZM spielst, brauchst du einen in der Mitte, einen rechts und einen links. Ich spiele in meinem Ultimate Team mit 4 ZMs. Eben, da brauchst du ja zwei in der Mitte und zwei, eine links und eine rechts. Ja, gibt's da noch IZM und IZM? Nein, aber ZM, ZM, zentrale ZM. Ja, Ich spiele jetzt wirklich in der Runde, ja. Und ich sehe einfach Was nichts. machst du? Warte noch kurz, warte noch kurz. Bevor du etwas gehst holen, was machst du eigentlich für eine Lehre? Oder bist du schon draußen? Er ist Ja, schon was lange machst aus du dem denn? Gefängnis draussen, ja. Also, was hast du für eine Lehre gemacht? Oder bist du dran? Was macht der? Also auf etwas viel Besseres als der Schule. Der Schule macht KV. Danke. Die dann nur einpacken, mich nicht. Auspacken können sie nämlich nicht. Also, wie heissest du Das muss ich jetzt online? noch lernen. Wie heissest du im Game? Das muss ich jetzt noch lernen. Ich? Johnny? Ja? Ich habe dir eine Freundschaftsanfrage geschickt. Ah. Ja, ist gut. Lass die Livestream einfach laufen und keiner hört dich, aber sie hören uns, ist gut. Es ist Gianluca Nino in-game. Okay. Aber ich hab dir eine Freundschaftsanfrage geschickt. Ja, ich habe sie angenommen, aber ich finde keinen Gianluca in Game. Dann kannst du über Party. Warte. Ah, du hast dich offline angezeigt. Du musst dich online anzeigen. Ja. Ey, das kann doch nicht wahr sein. Was Doch, soll das das? kann sein. Gianluca. Nino Rösli. Deine hässliche Mutter, Mann. Alter, ich raste noch aus bei FIFA. Ich kann den Controller von der gerade scheiß Monitor rühren. Ich habe meinen Controller schon gegen die Wand gerührt, mach's besser nicht. Ah nein, das Da, ist ich kann dich. Ja. Hast du eine Anfrage bekommen? Also eine Einladung. Ja, ich nehme sie kurz an. Also, jetzt können wir sogar noch nachher gegen den Johnny spielen. Heissest du eigentlich Jonathan? Nein, ich heiße Gianluca. Ah, du hast. Aber, ha. Also Schweizer Club hast du gesagt? Ja, das ist Saudi-Arabien. Das ist nicht die Schweiz. Beruhigen. Ich habe es gar nicht gewusst. Ah ja, was nimmst du? Nimmst du das Dress? Ja, Dann nehme ich weiß. super. Ich nehme gar noch kurz aufs Team mal schon mal. Ja, ich auch. Bist du gut im FIFA? Nein, ist er nicht. Mein Fressen, Alter. Also bist du jetzt gut, ja oder nein? Ich bin schon gut, ich kann schon etwas, ja. Scheiße. Jetzt also Nein, er ist- Er ist nicht so gut. Schnarren, Alter. Ich finde dich. Er ist wirklich nicht so gut. Schnarren, was willst du? Schuld, du könntest sogar gewinnen. Wenn dich zusammen reisen würdest. Aber Weißt du, dass warte. es 85er Teams gibt. Ja, Ist am Turnier auch so? ja. Aber du heisst Und bist, Can. auf, Ja. ist denn am Turnier so, bist du auf dich alleine gestellt oder nimmst du in einem Team? Nein, 1 versus 1. Es gibt aber auch 2 versus 2. Dort nehme ich auch teil. Aber das ist erst in 3 Wochen 2 versus 2. Und wo musst du denn da hin? 2 versus 2 in Zürich, im FIFA-Museum. Darfst sehr gerne auch vorbeikommen, wenn du willst. Oder auch nicht. Ich weiß nicht. Ja, aber jetzt gleich, Johnny, Gianluca, wie kommt man dann auf Johnny? Keine Ahnung, hat sich einfach so ergeben. Okay. Und von wo kennst du da Angie schon wieder? Durch den Oliver. Ah, stimmt, Oliver. Hey, ich kann mit FSL so nicht spielen. Ja, das würde ich auch sagen, wenn ich Ui, ui, würde ui. Verlieren. Okay, jetzt sehen wir den noch. Angie, für wer bist du? Für den Johnny oder für mich? Für den Johnny. Oh, ui, ui, ui. Das ist schon mal eine Ansage. Jetzt habe ich es dir gegeben. Jetzt habe ich es dir richtig gegeben. Ah, Ja, ah, mein gell. Ohrenkollege. Ja, Kollege, kauf dir mal ein Headset und dann kannst du mir geben. Und dann warte schnell so. Der spielt mit Kopfhörer. Der spielt mit hässlichen PS-Kopfhörer. Der ist mit diesen ganz hässlichen da, weißt du welche? Ja, die Standard. Nein, nicht mit denen. Nein. Sondern? Die, die mir der Oliver gegeben hat. Ja, noch hässlicher. Ja, wow, wir sind ja viel besser. Wir sind alle von China, alles gleich schlimm. Ja, aber weißt du, der Angie hat auch halt einfach nicht mehr Geld. Boah, jetzt habe ich es dir gegeben, hä, Angie? Boah, habe ich es Ich dir habe nicht jetzt gegeben. zugelassen. Ah. Ist okay. So schlecht. Ja, ist schon gemeint, Joel. Ja. Also ich Ja, kann. Digga, nimm doch richtig an. Angie, ich kann Joel die. Swiss Gaming. Fickfrau. TV. Nein. Look, Joel Swiss Hallo. Gaming TV findet nur eine hässliche Transenfrau. Oh! Angie, kannst du mal aufhören? Ich will. Das ist Nein, schlecht. was? Angie, weil ich kann immer noch deinen Lehrer, gell? Nur, dass du es weißt. Und ich kann deinen Lehrer. Ja, ich kann- Ehemaliger. Ja, mein ehemaliger, ja, weil es dein Lehrer ist. Und was willst du mir noch antun, mein ehemaliger Lehrer kann mir nichts mehr machen. Oh, der faul. Ja. Du, Doch, er John, geht in die Bruno-Stiftung und erzählt Lügen über dich. Wechseln. Zum Beispiel, dass du schön bist, das ist auch eine Lüge. Darum kennst du kein Facecam. Ist doch du Lappen. Also, Angie, 12 Hobbys, seine Kollegen, sehr wenige Kollegen, Du hast einen fertig Schuss, machen. dich verarschen. Ja, ich bin halt Joel. gut. Joel, Swiss Transit TV. 3. Hat, schießt sich jeden Tag in die Hose, Schieß doch grad zum Angelo nimmt seine heim, weisst? Windel auseinander, frisst seine Scheisse und bietet sie anderen Leuten an. Hä? Wenn er sie ja gefressen hat, du Idiot. Ja, Nein, hab nicht alles. Nicht Ja, alles. habe ich mir jetzt auch gedacht, ich habe gedacht, komm, das sage ich jetzt nicht, weil ich lasse mich nicht auf so ein Niveau runter. Ja, gell, weil du schon zu weit drunter bist. Ist ja klar. Dann kurz auf ein Hochhaus. Dann Ja. kurz auf ein Hochhaus, Angelo, spuck runter und dann weißt du, wo dein Niveau ist. Ja, beim Joel unten. Ich bin ja voll aufs Stück aus dem Kopf gespuckt haben, wahrscheinlich. Dort werde ich dich schon Lehrstelle, das wirst du nie bekommen, Kollege. Ja, nein, ich würde nie im Leben das 10. Schuljahr machen, nicht so wie er, weil er einfach so schlecht ist in seinem Leben und einfach das 10. Schuljahr müssen machen. So schlecht, vergrabt sich und hat mit dem EBA-Lehrer, ei, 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 ei. Was ist mit dir eigentlich los? Und ich wechsle vielleicht ins EFZ. Jetzt ist es durch. Ja, das sind nur Träume, die nicht in Erfüllung werden gehen. Genau so wird es nicht wahr sein, wenn du deine 200 Hey, Abos wirst haben. Er findet sie früher, als du je Geld wirst verdienen. Wenn du überhaupt wirst verdienen und nicht von Das wird wahrscheinlich schon möglich sein, weil ich erst in 1,5 Jahren Geld werde verdienen. Nein, warte mal, ich werde Geld verdienen Nie! ja, für ein, zwei Wochen. Ja, ein, zwei Wochen. Ja, weil du Frauen abschleppst und ihnen Sex anbietest. Wow. Aber Nein, für das musst du eigentlich Schmerzensgeld an den Frauen zahlen. Bam! Nein, lass mal, weil ich gehe Kinder hüten und für das Geld bekomme. Nein, ich will extra laut ins Mikrofon reden. Deine Fresse! Können wir bitte einen Spendenaufruf für den Angelo machen, dass er ein neues Mikrofon kann posten? Johnny? Jetzt ist er weg. Johnny, Ich möchte dich jetzt gerade anschauen, was? Was meinst du? Also, er ist jetzt schon frech gewesen, der Angie. Also, ich meine, ich kann vielleicht Ja, EFZ kicken aus der machen. Party. Ja, nein. Aber da bin ich wirklich nicht ganz sicher, EFZ. Hey. Z. Wie kann ich ihn kicken? Ich bin doch der Inhaber. Ah nein, der Dings ist Dann Inhaber. ist Kacke. Tack! Aha. Lecker! Aber Jan Erik ist ein guter Kollege von mir, der kickt den 100 Pro. Wann kommt er überhaupt wieder? Das ist Der halt ist die am andere Drink holen. Frage. Ja, es dauert aber lang. Hä? Ja, er ist halt auch ein Schwergewicht. Wie du. Schmal, Alter. Sagst du, Alter, du bist doch fett, nicht ich. Aber wenigstens Du bist. Sport. Hä? Ich mach wenigstens Sport, Alter. So sieht's aus! Ja, der Angie So macht sieht's auch aus. Sport. Der Angie macht auch Ja. Sport. Was? Ja, mit Vom dem Fußball? Pimmel. Auf Mit dem Pimmel. Fußball. Stuhl zum Kühlschrank laufen? Nein, mit dem. Johnny, hör Nein. Johnny, wir wissen genau, dass du der bist, der das macht. Also, Nein. wie viel wiegst du, Johnny? Nicht untertreiben. Nicht untertreiben. Sag du zuerst. 58. Fresser, Alter. Ja. Ja, ich bin 75. Aber ich bin viel grösser als du. Du bist einen halben Kopf grösser als ich. Übertreib nicht. Oh, Ein halber Baby. Kopf und nicht grösser. Oh, ich bin Alter, so kurz vor der Pause. Wie dumm bist du eigentlich, Angie? Ein halber Kopf, aber nicht grösser. Er ist ein halber Kopf grösser. Also, dann Bist ist du er grösser. blöd? Ein halber Kopf, aber nicht grösser. Das heisst, er ist nicht grösser als ein halber Aber Kopf nein, als ich. dann sagst du nicht mehr als ein halber Kopf. Kollege. Und nicht ein Grösser. halber Kopf, aber nicht grösser. Das versteht sich doch von selber, ihr Lutschen. Nein. Doch. Bei deinem Intelligenzheit, nein. Nein, Trill, gib's auf, wenn du nicht reden kannst. Gib's einfach auf. Gib's offiziell während dem Ich bin im Livestream auf. Angriff! Ich bin im Angriff, Kollege! Kollege, Das ist wollen wir schon den Angie schmeißen? Wenn der andere drauf vom Trinken kommt. Also ich verstehe nicht. Ja, der ist Wahrscheinlich hat er eingepennt. den ganzen Brunnen getrunken. Was, du bist so fies, Angie, ganz ehrlich. Weißt du, und dann wenn die ja nicht wieder. Weißt du, ja, ausser wir machen eine neue Party. Eben, hab ich doch jetzt gerade gesagt. Ja? Ja, gell, schön, musst du mal probieren, lernen zulassen. Nein, ich habe halt mit meinen Zuschauern halt auch nicht geredet, sorry. Hey Mann! Hey, ich wollte dich nicht nerven, Johnny, aber ich glaube, meine zweite Chance. Hä? Ich kann so nicht dribbeln, ey. Also Chancenauswertung 1A bis jetzt. Was? Hallo? Jan Erik, bitte komm zurück. Ui, ui, ui. Ja, nee, Rick. Ja, nee, Rick. Ja, nee. Aber der braucht schon hure lang. Weißt du, sein Livestream läuft und einfach nichts läuft dort. Die hören einfach uns. Ja, Das ist ja auch Unterhaltung. zeigt. Aber gleich. Also sorry, kann man nicht machen. Was soll das, Digga? Nein! Was, oh, Digga, du Glück. Aber ey, ich bin gut. Ah, du bist echt gut, aber ich auch. Ja, gut, das stimmt. Aber ich muss sagen, ich spiele gut. Also, das war mein zweiter Lattenschuss gewesen. Ist mir jetzt gerade so in den Sinn gekommen. Komm, jetzt spiel das ich doch für, aber nicht so schlappig. Du bist ja nicht im. Danke. Es gibt so Ecken. Ja, sicher gibt's Ecken. Jetzt kassieren noch das Goal, musst du schauen. Ja, vielleicht bei dieser Ecke. Ecke kann ich eigentlich. Eigentlich. Aber nicht mit. Ja, aber nicht Hey, mit mein so. Goal ist ja so ein dummer Siech. Also nein. Ja, gut, Einwurf. Mach doch etwas. Oh, draussen. Nein. Ja, lauf. Ah, ich habe dich frisch eingewechselt. Nein! Verarschen, Digga. Mann, schon das Ich weiss nicht, wie du dritte das Mal schaffst. Aluminium. Hey, Ja, nein, es ist Gold. Was, es ist Gold? Ah, Es ist nicht Aluminium, nein, es ist Gold. Aha, hahaha. Das war wirklich gut gewesen. Nein, das ist, also Das ist so so, komplex, Digga. Nein, also der ist schwach gewesen. Vargas, du bist jung und knackig, also mach auch etwas. Ah, für mich. Aber hey, das muss ich schon sagen, ich habe schon ein bisschen Pech mit Latte Ja, und aber nur ein Pfosten. bisschen. Hey, dreimal. Hey. Jawohl. Oh, 3-1. es ist jetzt anstrengend, Gianluca. Gianluca, bist du Italiener? Ja, Lino. Ja, in dem Fall ja, hä? Also du heißt Gianluca Nino bla bla bla. Nein, Gianluca ist mein richtiger Name und Nino ist mein zweiter Name. Was Okay. ist das, Mann? Das ist das 4-1, Gianluca. Was? 4-1 für dich? Ja. Ich bin am Anfang so gut Gratuliere. gewesen, jetzt. Geil, danke Digi. Aber gleich bist du ein Arschloch, Angelo. Musst jetzt gar nicht so tun. Selber Arschloch. Du bist schon der grosse Hurensohn, der mich da privat richtig abgefuckt hat. Ja, aber hast auch anders verdient. Grüß Gott aus an Oliver. Frag mal den Angelo, was er gemacht hat. Vorher, bevor ich dich abgefuckt hast, bevor du mich abgefuckt hast, Hast habe du, ich dir gar nichts gemacht. Hast du jemand anders gefuckt? Aber das möchte ich gar nicht wissen. Was? Wer? Ja, keine Ahnung. Was? Nein! Ich bin So, schon wieder richtig ich schlecht. so ein Rage quit. Ist gut, dass du gewünscht, Gianluca. Hä, warum? Nein, es war ein Spass gewesen. Mach eine neue Party. Ne, warte schnell. Ich wollte eben etwas ausprobieren. Ja, ich wollte mal neue Spiele bringen. Ja, wir könnten nachher eine neue Party machen. Also wir warten einfach, bis der Mister "Ich geh mal kurz etwas trinken holen" wieder zurück ist. 3 Stunden Scheiße später. Danke. Was? 3 Stunden später. Ich habe Oh nur fuck nochmal. angetippt. Das ist saublöd gewesen. Ja. Das ist ja in einem zweiten. Dun, Nein, dun, komm, dun, spiel dun. nochmal. Sicher. Komm, ganz Was hast du ehrlich. gemacht? Mit dem Goalie raus und kassiert 5-1. Mach das. Ich glaube, das regt dich am meisten auf. Ja gut, ich Was hab du denn selber. nicht annimmst, ich bin am Anfang so gut gewesen und nachher einfach noch. Also, darf ich ehrlich sein, du bist am Anfang gut gewesen, aber so gut. Ja, bin ich jetzt auch nicht gewesen. Ja, würde ich eben auch sagen. Warum Ist bist du er eigentlich besser so gewesen, als du Sonnenberg? gedacht hast? 6-1! Ah, Mann, Alter. Komm jetzt, Mann, ich kann mit diesen Spielern einfach nicht spielen, weil ich spiele zum ersten Mal FIFA 19 mit FCL. Ja, Ich aber habe schon mehrmals gleich. mit Basel gespielt. Ja, also so oft jetzt auch nicht. Ja. Jetzt hast du auch mal die Pfosten getroffen. Oh, natürlich, Digga. Ja, ich habe jetzt natürlich schon ein bisschen trainiert, ganz klar, bin ich auch ehrlich, aber Ja, chill. Wow. Verlieren musst du leben. Ja, das sind ja auch gut so, dass du das kannst. Gibt's nachher noch Revanche? Ja, sicher. Ich wollte jetzt schon einmal stehen. Ich wollte jetzt nicht so lange im Raum noch stehen lassen, Digga. Es tut schon ein bisschen weh im Ja. Herz. Gegen den schlechtesten Club von der Super League verlieren da. Wieso schlechtester Club? Nein. Weil es so ist. Angie hat jemand nach deiner Meinung gefragt. Ja. Genau. Ja. Der Hangman 88. Was hängen 88? Ah, 70 stimmt. Hangman 70. Oh ja, Johnny, wo gehst du in die Schule, frage mich. Ah, halbe. Hä? Buchrein. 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 Und dort haben die es noch nicht so mit Mathe, mit 70, 88. Nein, leider noch nicht. Ja, Schuld, du musst gar nichts sagen mit dem 10. Schuljahr da. Heb dein Maul, was ist Aber mit warum hast du eigentlich eine EBA-Lehre gemacht? Weil EBAC das Bessere ist. Und jetzt habe ich gemerkt, ah, EBA ist gut. Wahrscheinlich, vielleicht werde ich, also eigentlich ist das zu privat. Aber sonst tut der Angelo nur blöd und so, wegen dem sage ich es jetzt. Es kann gut möglich sein, dass ich im Jahr, also jetzt im Sommer EFZ mache, also ins EFZ frühzeitig wechseln tue. Weil meine Noten einfach grandios sind. Die tue ich aber natürlich jetzt nicht verraten, weil das ist einfach auch privat und da muss auch der Angelo mit dem leben. Aber was ich etwas kann sagen, ich habe erst gerade heute ein 5,8 zurückbekommen. Also, ja. Ja, was sagst du dazu, Johnny? Nicht viel. Ich muss ein bisschen leiser sein, weil meine Eltern gehen schlafen. Miteinander? Nein. Nicht. Hä? Nein, ich weiß. Hä, da. Ja, es kann ja sein. Nein, ich kann nicht OK machen. Ich bin blöd gewesen, ich habe meine Einstellung ja noch nicht gemacht. Egal, spiel mal Ist halt egal. einen Match gegen den Johnny lange das so. Das ist Wolltest du gut. mal im Dings anrufen, im Jan Erik? Wollen wir mal live Call-Anruf machen? Das ist mal die erste. Ah, haben muss aufhören, weil Mutter. Hat mir vor 3 Minuten geschrieben. Wow, kannst du mir auch anrufen, du sich. Sein Livestream läuft sicher immer noch. Solltest du da schauen, der hat er sicher nicht beendet. Warte mal. Nein, er hat nicht beendet. Wirklich? Ja. Er ist schon am Aufnehmen. Aber wieso kommt er nicht Tschüss sagen? Ehrenlos. Ja, weil er wahrscheinlich ja nicht gerade hat. Ehrenlos. Bitte alle mal #JanErik ehrenlos im Chat. Es hat aber nichts mit ehrenlos zu tun. Doch. Ah gut, dann müssen wir noch lange warten, bis du Jan-Erik zurückkommt, Johnny. Sollte ich dich Also einfach die Playstation wird wahrscheinlich die ganze Zeit wieder laufen. Ja. Ich weiß nicht, was, der hat hure häufig ihm seine Playstation laufen lassen. Ja, das ist nicht so wirklich umweltschonend freundlich. Einmal die Party ist etwa fast 3 Tage gegangen. Ja. Aber ich lade dich gerade ein, Johnny, ist gut? Nein, nein! Kollege. Hören Sie mich? Ja, oh, zum Glück. Also, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, das soll nicht gemein sein gegenüber manchen, aber er ist selber so gemein gewesen, also ist er selber die schuld, hä? Oder? Ja. Also komm, sollte sich nicht sein und ihn dann in der Pause einladen. Ja. Komm, weißt du was, wir laden ein und wenn er ein blödes Wort sagt, schmeiß ich ihn wieder raus. Das ist ein Deal, oder? Mhm. Weil meine Party, meine Regeln, mein Livestream, meine Regeln. Ganz einfach. Hä? Was war das für ein Schuss gewesen, Digga? Aber ich tue es am Angie natürlich sagen, dass er keinen Schuss mehr Eine hat. kleine Frage. Du bist ja auch im nein, wie heißt das? Das Schulhaus. Sonnenberg. Ja. Warum Ja, bist du dort gewesen und nicht in der normalen Schule? Das beantworte ich nicht. Ah. Nicht Okay. im Livestream. Also, ich kann so sagen, wegen privat, also einfach wegen, wie es einfach so ist. Sag mir so. Oder komm, ah, meine Güte. Also ich habe eine Sehschwäche und wegen dem. Und nicht nur wegen dem. Auch ein bisschen verhaltensauffällig. Aber ja. So, das. ADHS. Ja, und das langt aber jetzt. Langt dir das als Antwort? Mhm. Gut, Merci. kein Problem. Es hat mir jetzt zweimal jetzt nie aufgefallen, dass du ADHS hast. Ja, Was? doch, kann ich. Aber eben, das muss jetzt nicht mehr weiter diskutiert werden, das in YouTube-mäßig. Oh mein Gott, Digga. Also ich habe es jetzt auch gerade gesagt, weil jetzt nicht wirklich jemand zuschaut, also nur jemand, aber das bist ja du mit deinem Account. Zum Unterstützen. Hä, was? Eckball? Der Angie ist jetzt sicher am Heulen. Hä? Ja. Arme Angie. Aber selber die schuld. Aber ich will nicht, dass er heult. Ich lade ihn nachher gerade ein. Kommen, wenn ich ihn einlade und er kommt, alle, also wir beide so, hallo, Häus raus, rufen. Mhm. Gut, super. So als Willkommensgruß. Ich muss aufhören, weil Mutter. Ist auch geil. Hey, Digga. Entweder ich muss aufhören wegen meiner Mutter oder ich muss aufhören wegen der Mutter, aber ich muss aufhören, weil Mutter. Weißt du, voll ein auf Gangster, aber gar kein Gangster ist. Ah Mann, da ist mir Jetzt gut schlage ich mich abgelaufen. gut. Hä? Jetzt Ja? schlage ich mich gut. Ja, besser als vorne. Ich kann nur, weißt, ich kann nur müssen schauen, wie du spielst. Ja. Und jetzt spiele ich auch nicht wirklich in der Formation, wo ich eigentlich sollte spielen. Wenn ich jetzt gewünscht, dann lob dich nicht zu fest. Ich muss schauen, wie lange ich noch livestreame. Also eigentlich sollte ich schon noch ein bisschen üben, aber ich meine, wir haben jetzt auch schon sicher gleich 10. Ich muss ein bisschen leise sein, gell? Ja, Ich was, darf nur noch den Match machen. was wirklich? Du musst auf. Mhm, ich bin heute am Schnuppern gewesen, weißt du, schon noch ein bisschen anstrengend gewesen. Also ich bin als Koch gewesen, weißt du. Ja, okay, gut, dann muss ich ja gegen den Angie. Ja gut, ich lade ihn schon in der Pause ein und frage und sonst wär's damit mit dem Livestream gewesen. Und ich tue mal weiter üben. Hey, Ehrlich muss es gesagt, überhaupt sein? ich habe halt heute Arbeiten und Schule gehabt. Also ich bin auch müde. Und halt jetzt gleich ein bisschen können trainieren, natürlich nicht so, wie ich es eigentlich erwünscht hätte. Aber ja, du. Was kannst du denn gewinnen? Kannst viel Geld gewinnen. Was heißt viel Geld? Also insgesamt für beide Turniere ist das Preisgeld von 300 Schweizer 1000 Franken. Also 300 Schweizer 1000 Franken. Weißt du, wie viel das ist? 300.000 Schweizer Franken. Ja, natürlich. Also da würde ich gerade meine Lehre abbrechen und Fulltime YouTube machen. Nein, Spaß, Leute. Natürlich würde ich nicht meine Lehre abbrechen. Aber ich hätte ein gutes Kapital für YouTube. Weißt? Mhm. Aber ja. Ich sehe mal, wie gut ich bin. Ja. Also ich bedanke mich jetzt schon bei dir, dass du gegen mich gespielt hast, dass ich gegen dich kann können trainieren. Merci Sehr dir. nett. Ja, also ich lade schnell die Angie ein. Jetzt ist sie sicher angepisst. Also wenn reinkommt, hallo du Hüs raus. Okay. Also eingeladen ist aber, wenn wir mal schauen, ob er kommt. Leider haben wir nicht so, noch mehr Zuschauer im Chat, sonst hätten die alle können #Hüs raus schreiben. Aber ist schon gut. Kommt überhaupt, ist die grosse Frage. Sieht momentan nicht so aus. Ich lade ihn nochmal ein. Ah, so ist es egal. Als Koch, und hat es dir gefallen als Koch? Ja, ich werde Koch. Du bist Koch? Mhm. Also, fangst du die Lehre jetzt an? Hoi Hüls raus. Hallo Hüs raus. Hallo Hüls raus. Ja. Angie? Oh Angie, du bist ein kleines Stück Scheiße. Oh, Joel, danke gleichfalls so fette Missgeburt, wo es Also- wahrscheinlich nie im Leben wie bringen wird. Ja, der Joel, die fette Missgeburt, die fette Also Missgeburt. du Ja, hast die eine Hässlichkeit, die Hässlichkeit. Du hast ja, eine die Chance. fette Hässlichkeit. Du hast eine Chance, wenn du eines blöd tust, fliegst du wieder. Und dann Was spiele ich hast als jetzt- nicht gegen Wer dich. hat jetzt angefangen? Ja, ich, aber gleich. Ich sag gleich, du hast eine Chance. Ah, Jetzt hätte ich dich aber nicht müssen beschweren, wenn etwas so, wenn du das jetzt nicht erwartet hättest, dann, ja. Dann kann Das ich kann dich nicht. nicht. Natürlich habe ich es erwartet. Zack! Mann, immer die scheiß Legs, ey! Also, wenn du einen blöden Spruch bringst oder so. Ah, jetzt nimmt er den Goalie raus. Johnny, hast du noch nicht müssen flüstern. doch, jetzt schon. Oder doch? Ja, er geht nach dem. Also, Also- habe ich mir gedacht und... Also, wenn du willst, können wir nachher gegeneinander spielen und sonst höre ich auf. Ja, man kann schon. Aber ein blöder Spruch und du kriegst noch aus der Party und dann spielen wir nicht mehr gegeneinander. Mein Livestream ist genug lang. 1:30 Uhr. Ja, Das lange. Also wenn du nicht mehr provozierst oder so, dann schon. Okay, also. Dann weisst du dich zuerst zusammen, dann kann ich mich auch zusammenreissen. Ey, weißt du was, Alter, ich will keinen Zusammenschiss von meinen Eltern. Ist gut, wenn ich jetzt schon gehe. Nein! Gewonnen. Nein, komm Doch, jetzt. er kommt. Wer kommt? Jetzt kann ich mit dem Mann stehen, weißt du was? Da! Sein Er ist, Vater oder so, ich weiß nicht. Er ist einfach quittet. Eiskalt. Ja, nein, er muss wirklich gehen, sonst bekommt wirklich so Zusammenschießen und so. Okay, danke für den Sieg, danke vielmals. Johnny, Applaus. Das war der Applaus gewesen. Applaus, Applaus. Für deine deine Fresse. Ich hätte für deinen Stringtanga. Ah ja. Also, was meinst du? Ich bin auch müde. Ja, komm, machen wir einen. Eine, Nein, zwei. ich bin auch müde. Das sind wieder Ausreden. Ja. Was? Ich habe gesagt, vielleicht ist gleich 10, jetzt ist zwanzig vor elf. Wann hast du das gesagt? Vor etwa 10 Minuten. Aha. Also komm. Also komm, machen wir noch eins. Einer Aber komm. probier dein Bestes geben. Okay. Bei dir weiss man ja nie. Natürlich, Was ich gebe Beste? immer mein Bestes. Immer. Ausser ich habe keinen Bock. Ah, schau, es ist. Aber nicht mehr Schweizer Club. Ja, sicher. Oder auch nicht, nein, sicher. Ich nehme schon eine. Aber nicht dem Luzern, bitte. Wieso nicht? Ja, nimm mal einen anderen. Nicht Zürich und nicht Luzern, dass ich gegen verschiedene gespielt habe. Danke. Ich nehme einfach BI, oder? Das ist ein Y, aber ist okay. Was isst du? Gutzli. Das klingt richtig, das sind aber so richtig nach Chips. So, weißt du, das. Wärst schon fertig? Ja, gut. Also. Wir sind 111 Team. Wir sind 111 Team. Wir sind der Anti. Ja. Ole. Nicht. Ole. Als ob du so richtig so ein. Als ob du weißt, früher in der Pause alleine in die Pause gegangen bist. Hä? Das klingt so richtig, als ob du alleine früher immer in die Pause gegangen bist. Nein, bin ich aber nicht. Mit wem? Ah, stimmt, du bist ja mit dem Neil und mit dem Dario meistens. Ich habe eben gerade vor kurzem Moment überlegt, mit wem bist du immer unterwegs gewesen. Ja, und wo der Jan Erik genommen war, ist natürlich mit dem Jan Erik. Grüß könnt auch raus ab und zu mit der Wade. Und auch ab und zu mit dir. Auch. Ab und zu mit wem? Auch mit dir ab und zu. Wenn? Ja, ab und zu mal am Morgen oder so bin ich dir hinten nachgelaufen. Stalker, weißt du? Ja. Bin halt voller Fan. Nein, Gell? natürlich keiner ist Natürlich Fan will von Angie. Das ist ja klar. Hä? Keiner ist ja Fan Was? von Angie, das ist ja klar. Du willst schon, dass ich dich wieder fange an zu Nein, beleidigen. aber ich will das einfach klarstellen, dass ich kein Fan von dir bin. Nicht, dass dein Blick Aha, und ich kann oder... nicht von dir. Ja, Du hast aber... nur ein Mitleidsabo. Ja, du, Abo ist Abo, ganz ehrlich. Ich will einfach nicht, dass der 20 Minuten schreibt, YouTube-Star Swiss Gaming TV ist Fan von Angelo Patrus. So Das weit will ist es ich noch nicht. gekommen. Eben, Schon so weit kommt's auch nie, weil ich nie ein Fan von dir wird sein. Nein, ich meine YouTube-Star. Ich auch am besten, ja. Ja, was sollte ich sonst für ein Star sein? Ich bin YouTuber, nicht Instagrammer. Ja, wahrscheinlich bist du. Nein, Spaß. Also, nein, dann wäre ich gerade wieder raus. Und Hat's bei dir jetzt auch gerade gepackt? Ja. So etwas musst du mal machen. Hast du gesehen? Ja, aber das Cool. kann ich halt nicht wirklich. Ich mag das Ich glaube, meine. du kannst alles außer den Schuss, glaube ich. Nein, und skillen kann ich auch nicht. Ich bin wirklich so. Es war kein Skill gewesen. Ja. Hat nur rumgepasst. Ach komm. Ich bin so mit der Konzentration down. Ich bin so froh, dass das Turnier am Morgen ist. Aber auch nicht zu früh, weißt du, 10:30 fängt es an. Perfekt. Ja. Perfekt wäre ich glaube, ich würde sagen, um 10, ja, eigentlich eine halbe Stunde früher oder so. Ja, eine perfekt. halbe Stunde. Macht's keinen Unterschied. Du Nein, machst wieder nein, Scheissdreckscheu. aber du schaffst gar nicht reinmachen. Ja, weil ich das auch gar nicht will, wenn du den Goalie rausholst. Du musst Ja. doch probieren, ernst zu spielen, Scheu. Ja, halt, ist ja aus Versehen gewesen. Ich schwöre, wenn das am Turnier passiert, dann und du mir das erzählst, was du gemacht hast. Ich erzähle es dir, dass ich den Goalie rausgenommen habe, einfach zum dich verarschen. Abseitsfahren nicht funktioniert, scheiße. Aber weißt du, wieso säckelt er nicht dort hin? Ah, wieso Ja, ist, keine Ahnung. wieso Das ist ist halt der Johnny, FIFA-Logik. wieso ist der Johnny so viel schlechter als du? Ja, nein, der Johnny meint, er ist. Du hast gemeint, der Johnny ist gut, weil er das gesagt hat. Aber ich habe dir doch schon gesagt, der Johnny ist eigentlich nicht so gut. Aber nicht so gut, ich habe eine 6 heisst zerrissen, Kollege. Ja, darum ist er ja auch nicht so gut. Dann ist er mega scheiße. Ja, ich meine, wenn du schon Ja, in der eben, sag ich 30. auch. Minute untergehst. Ah. Und wieso schießt das so komisch? Aber schau mal, so zack, das kannst du auch machen so. Und dann, Ja, gib mal den Ball, ich zeig's dir. Danke. Zack. Ach komm, fick dich. So, weg mit dem Ball. So ein Kurzpassspiel die ganze Zeit gegen vorne. Aber du musst Ja. auch aufpassen, so eigentlich vielleicht nochmal gegen hinten spielen statt als gegen vorne, weil plötzlich Ja. machst du einen Fehlpass. Ich komme irgendwie gerade nicht so wirklich ins Spiel. Aber so meinst du. Zack. Ja, einfach ein bisschen, Gut. noch ein bisschen kurz, also So, kürzere ihn Pässe. schicken. Und die hier würde ich vielleicht mit Dreieck spielen. Und so. Schön, Oder? gratuliere dir. Danke. Das ist ein guter Spielzug gewesen, nicht? Ja. Ja. Ah, ey, was du ausnutzen musst, was ich auch noch besser lernen muss, ist der Anstoßbug. Den gibt's immer noch. Der ist seit, ich glaube, fast FIFA 18. Kann das sein, dass es auch in FIFA 18 gegeben hat? Ja, sicher, ja. Safe. Ich glaube sogar FIFA Dings da auch. Nein, FIFA 17. nein. Also sicher nicht so gross gehypt. Ja, aber der hat's auch, also weißt du, dass du viel schneller Ja. durchgekommen bist. Ei, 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 ei. Das ist gefährlich, was du gerade gemacht hast. Aber Erfolg! Gut, das soll eigentlich etwas anderes werden. Nein! Ich habe Goalie bewegt, das war schon gut gewesen. Also du sagst, der Schuss Kapfahne ist gut gewesen von mir. Eigentlich schon, ja. Vielleicht, was ich anders gemacht hätte, ist noch R1 dazu gedrückt. Aber jetzt spielst du besser. Ja. Spielst besser. Ach, schade. Ja, aber eben, ich merke, meine Konzentration ist am Arsch. Doch, meine Augen sind auch todmüde. Aber weißt du, du hast einfach normal Schule und weißt du, machst sie halt selber schwer, wenn ein Kollege von dir nervt. Das kostet halt Energie. Weißt du, ich habe heute Arbeiten und Schule gehabt. Wann sollst du am Morgen? Nein, am Morgen Schule und am Nachmittag arbeiten. Nein, am Morgen Oder ist das Irrtum? arbeiten. Am Morgen arbeiten, am Nachmittag Schule. Zum Glück. Weil dann bin ich früher nicht daheim, weil wir haben die Schule aus schon um 20 ab 4. Und das heisst, dass ich am 5 Uhr daheim bin, anstatt am 6 Uhr. Daheim bist. Hä? Daheim bist. Hä? Hä? Ja? Ah. Hab ich ja gesagt? Und wo wohnst du denn? Daheim, Und wo ist das Zuhause? in meinem Haus, Hä? in meinem Haus. Ah. Bei mir liegt es halt manchmal Dings. Manchmal einfach während dem Reden, wenn du redest. In meinem Was plötzlich auf einmal. Haus. Aus. Weißt du auch, wo dein Haus wohnt? Ja, Und dein Bett schläft? in meinem Schlafzimmer. Und wo dein Auto parkt? Mein Auto parkt neben dem Ferrari, weil Ferraris müssen Wo nicht zusammen. existiert. Nein, neben dem Oder meinst du Ferrari. neben deinem Modell? Oder? Nein, Modell. neben dem Kleines echten Modell. Ferrari vom Nachbar, weil wir sagen, hey, we are family. Weißt du, zwei Ferraris nebendran und die singen, we are family. Bist du das am von Elvin und die Chipmunks am Singen, oder wie sieht's aus? We are family. Oh. Keine Ahnung, wie singen Das die? kennt doch jeder, Alter. Also, wenn jemand sagt, der kennt das nicht, dann weiß ich auch nicht, was mit dem falsch gelaufen Was? ist. Chipmunks? In der Kann ich? Kindheit. Kann ich? Ja, aber darum. Wahrscheinlich sicher. heißt es ja von dort. We are family. We are family. Nein, Scheiße! Du nicht weggeschaltet, ich habe aus Versehen den Fernseher weggeschaltet. Hallo! Nein, scheiße, wir sind doch nicht Family. Nein, komm. Scheiße, wo ist der Scheiß? Nein! Egal, der kein Fix. Nein! Ah, Der ist sowieso super. Ecke. Ah, ich konnte es können stoppen. Hast du den Ball ins Ausgeschlagen? Nein, ich hab den Goalie nicht gehabt. Ich hab Finesse S gemacht. Ah. Bin vorne mit meinem Fuß am Fernseher gekommen und der hat er umgeschaltet. Mit dem Fuß. Ja, ich habe meinen Fuß gestreckt. Komm. Penalty! Jawohl, das habe ich gut gemacht. Oder? Das ist gut gewesen, nicht? Ja, doch, das ist gut. gewesen. Ey! Ey! Hey! Hey! Ey! Das war kein Penalty gewesen, verschiessen. Beschwer mal. Links. Doch, er ist wirklich gewesen. Nein, ist kein Penalty gewesen. Doch, der ist gewesen, wirklich. Nein! Ich habe dich leicht berührt und du bist umgekehrt, wie ich dir eine geflattert hätte. Ja, so sagst du auch. Nein. So halbe. Nein, der ist Nein. wirklich, der ist voll umgerammt. Also ein bisschen gekrempelt. Bam! Ich kann jetzt einen Fallrückzieher machen. Also Mir ist reinflanken und nachher. scheißegal, was du hast wollen machen da. Halt den Ball. Ja, das ist sowas, ist ja scheißegal. Komm, provozier nicht. 3-7. Hast du wieder den scheiß Arsch Anstoßpack ist es gewesen, wo zum Penalty geführt hat. Ah, Mann, es laggt! Schön. Schön. Komm, Ich schwöre dir, es fuckt so ab, wenn die L1-Taste kaputt ist. Aha. Meine L1-Taste ist kaputt. Das Kein heißt, Geld so für Lüpfer ein neues Mikrofon, kein Geld für neue Kontrolle. Das ist der Angie, das ist der Angie. Ich muss andere Sachen kaufen. Und nicht so Sachen. Ja, wirklich. Er muss halt Geld ausgeben für seine Igmani. Nein, wie heißt das? Igma? Ah, scheiße. Was? Ja, für seine unsichtbare Freundin. Ja, du hast eine, die heißt Vanessa Betschart. Nein, sie ist nicht unsichtbar. Hä? Sie ist nicht unsichtbar. Wieso hole ich den Goalie raus? Aber kein Problem. Klärt. Sie ist nicht unsichtbar. Aber sie tut manchmal nur so. Aber falls sie hat mich heute blockiert und dann dank dem netten, grüß geht raus. Ich sage jetzt keinen Nachnamen, aber dank dem netten Sandro hat sie mich wieder entblockiert. Ich kann jetzt. Was, das andere hat sie überzeugt, oder was? Ja, dass sie mich entblockiert. Schon ein netter sich. Ich hätte jetzt 100% gedacht, dass du am Sandro seinen Nachnamen verratest. Wieso? Ja, einfach. Er hat heute unter mir schon genug lang gelitten. Was hast du denn gemacht mit dem armen Sandro? Ignoriert. Und er hat mich geschlagen. Und ich und Celeste immer so, hä, weißt du, wenn er uns angelenkt hat, so, hä, oder wir so, hey, ich höre da immer etwas surren. Oder so. Und was Weißt hat der du, wenn das Herr andere etwas Huwiler gesagt hat. gesagt? Was hat der Huwiler gesagt? Er hat gefragt, dass wir irgendetwas untereinander haben, weißt du, so Streit oder so. Ey, du Scheiß! Wichser, Alter, du Wichser, ey! Da Du bist doch so ein huere Cheater, du. Nein, der geht auch nicht, den habe ich richtig verhauen. Ja, look, ich werde euch jetzt in diesem Video oder in diesem Livestream nur präsentieren, wie schlecht eigentlich der Angie ist. Obwohl er so hoch führt gegen mich. Wenn ich ihn eigentlich Gold schenke, macht er sie nicht rein. Aber wenn ich sie selber rausspiele meistens, Ja, dann dann schon. gehen sie. Ja, es ist halt nicht, jetzt kann ich nicht sagen, ja, extra, sondern es ist einfach so, ich weiß auch nicht. Oh. Und diesmal liegt es nicht am Controller, also ich kann nur vielleicht 5% am Controller geben. Das ist von der Schuld, weißt du? Weil es ist schon richtig scheiße, weißt du? Es klemmt immer wieder. Check, check, check. Ah, Der Böck. ah, ich check. Aber eben, der Sandro ist mega korrekt gewesen. Aber hast du das ihm nach der Schule gesagt, oder was? Ja, sie hat mich gestern blockiert wieder. Ja, also ich habe ihm eine Sprachnotiz geschickt und er so, ja, er schreibt ihr. Etwa anderthalb Stunden später hat mich gesehen, sie hat mich entblockiert wieder und der Sandro hat mir eine Nachricht geschickt. Komm, 4 Goal, nur halb so schlimm verlieren, nur die Hälfte verlieren, komm. Schade. Spät. Piep, piep, piep. Piep, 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 hat sie gesagt, piep, piep. Piep, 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 hat sie gesagt, piep, piep. Nicht mal Piep, hat sie gesagt. Nicht mal piep, hat sie gesagt, nicht mal piep. Piep, piep. Das wäre vielleicht noch ein Goal geworden, vielleicht. Schön, wir gratulieren dir. Ja, ich gratuliere dir zum 8-3-Sieg, meine Konzentration ist am Arsch. Ja. Ja, somit bedanke ich mich auch fürs Zuschauen. 2 Stunden fast, das ist okay. Ja. 2 Stunden ist das nur gewesen. Ja. Mir ist es deutlich länger vorgekommen. Ja, der Sandro, apropos vom Sandro, hat mir gerade geschrieben. Was hat er denn geschrieben? Also eine Sprachnotiz geschickt. Die tue ich jetzt lieber mal nicht abspielen lassen. Nicht, dass da noch Probleme mit dem Sandröchen vorgibt. Also, willst du noch etwas an meine Zuschauer sagen? Stream halt doch. Ah, ich finde der Angie. Ja, ich würde sagen, wir nehmen uns nächstes Mal zu. Also, macht's gut. Abonniert. Was sag jetzt? Wie, was findet? Ja. Ja. Also bitte abonnieren, kommentieren, liken und Glocke aktivieren. Also bis zum nächsten Mal. Ja, also ihr mögt natürlich nicht, aber wäre schon nice. Bitte folgt mir auf Twitter, Joel Gaming und am Angelo auf Twitter, Angelo Patrut, oder? Ah nein, auf Instagram meine ich. Ja, also. Ja, und ich soll Swiss Gaming TV als klein geschrieben. Also, wir sind kleine Menschen und wir haben auch. Ja. Das könnt ihr euch jetzt selber denken. Also, wir wünschen euch vielleicht bis morgen, vielleicht bis in 2 Wochen, vielleicht, keine Ahnung bis wann. Also, macht's gut, drücken wir am Sonntag alle den Daumen. Bis dann. Ah ja, ich könnte ja jetzt den Daumen gegen oben drücken und am Sonntag festdrücken. Ja, und dann fällt euch ab und dann haben die blauen Daumen wie ein blauer Daumen nach oben gegeben hat. Ha. Ja. Also, macht's gut. Schon Swiss Gaming TV. Er liebt eine Frau. Ciao miteinander.